Wien, Österreich, erste Mal im Jahre 72. Und dann vielleicht im 80. Und jetzt, ich möchte besuchen, vielleicht morgen. Your birthday, so special day today. Und Direktor für Foreign Affairs. Es ist sehr schön bei Ihnen. Und die Frau. اليوم إن شاء الله. هذا باكستان كويت، بلدين شقيقين. نعم دائما إن شاء الله إن شاء الله